Oh Gott. Old World Blues. Wo bin ich da? Ihre Levelgrenze wurde um 5 erhöht. Warum? Die Wiedervereinigung, ja, gut. Oh Gott. Die Katastrophe do, schee. Der knallt mi zu, gell? Also en alter Waffenschieber. So, haben wir's jetzt? Haben wir, oder? Aufgaben hinzugefügt. Immerhin. So, das ist ja das berühmt-berüchtigte Ödland. Ein Paradies. Der Turm. Und da war ja die Rede von einem Saloon. Wo soll denn der sein? Du, warte mal. Gegenstände. Überlebenshandbuch brauch ich nicht. Kleidung, warte mal. Kenn mich schon aus. Gepanzerter Vault 13 Overall. Wer do besser? Der mit 12 oder wie? Leicht, mittel. Bewegung minus 1. Und meine Knarren. Ein Fernglas. Bitte auf Knarre. Ach so, so geht es. Auf die 3. Eine Laserpistole. Auf die 4. Flinte auf die 5. Granatwerfer. So was hab ich schon dabei. Guter Service. Die Machete. Nahkampf auf die 1. Und Heilung, wie schaut das aus? Arzttasche. Alle Körperteile wiederherstellen. Das war die Heilung. Auf die 7, gell? Auf die 8. Kennt sich aus? Passt, oder? Du, so mal meine Schnellspeicher. Was möchte er? Sierra Madre. Eine Radioübertragung, kannst du vergessen. Wo kann ich speichern? F5, gell? Passt schon. So, wie schaut aus mit meinen Aufgaben? Fertigkeiten? Daten. Den Happy. Den Trails Karawanenführer finden. Sunny Smiles. Wo ist Sunny Smiles? Der Punkt, oder wie? Goodsprings. Der Bruderschaftsbunker. Ein Saloon. Ich glaub, das kann das sein, oder? Oh Gott. Bin ein bissel planlos unterwegs. Also speichern kann ich schon mal. Da über die Sieg. Goodsprings General Store. Also wenn du mich fragst, schaut das ein bissel westernmäßig aus. Nachladebank. Werkbank. Was ist das? Ein Bier oder was? Sauf ich nicht. Ein Bayer widder, sauf grad Weißbier. Aha. Bist du der Händler des Hauses? Aber viel is do nit, gell? Do noch en Fernseher, schee. Der Chet. Ach, Sie sind's. Doc Mitchell hat Sie wieder zusammengeflickt, richtig? Hätte nicht gedacht, dass Sie sein Haus je wieder verlassen. Ich habe jede Menge Vorräte zu verkaufen, auch Waffenmodifikationen und Spezialmunition. Da ist jeder Kronkorken gut angelegt, wenn Sie mich fragen. Wenn Sie etwas knapp bei Kasse sind, kann ich außerdem Überschussmunition anbieten. Nichts Großartiges, aber für den Preis ganz in Ordnung. Die Überschussmunition, was is des für Zeig? Das ist das Prinzip Masse statt Klasse. Bei dieser Art von Munition muss die Waffe oft gereinigt und neu eingestellt werden. Haha, also is Schlump. Natürlich doch. Munition, oh Gott. Was gibt do, schee? Hab ich Kohle? 830, kann des sei? Wolle mer des? Der Anführer war ein New Vegas-Typ, ein richtiger Stadtkerl. Er hatte einige Großkhane im Schlepptau, Leibwächter vermutlich. Da sie Gegner der RNK sind, bleiben die Großkhane üblicherweise in ihrem eigenen Territorium, oben im Nordwesten. Der Nordwesten. Muss ich do drüber was wissen? Das sind verdammt harte Kerle. Hart, aber nicht durchgeknallt. Wenn man nichts hat, was sie interessiert, lassen sie einen in Ruhe. Die Großkhane handeln mit illegalen Medikamenten. Die meisten Drogen, die einem so unterkommen, wurden vermutlich von den Großkhanen hergestellt. Immer mit der Ruhe. Und keine Hektik. Pass auf. Deckel 18. Is des meine Währung? Die Kronkorken? Vault 13 Kantine, was is des? Munition? 9 Millimeter. E-Zellen. Kaliber 20. Oh Gott, auf des muss ich aufpassen. Schaden 15. Is die besser, oder wie? Auf die drei. Ein Vollhops und so viel Klump drin, schee. Ein Bier, aber kein Weißbier. Dandy-Boy-Äpfel. Ja gut, ich schau mal aus. Ich wollt ja eigentlich in den Saloon. Zu Sunny Smiles. Des is der Saloon. Der Easy Pete, des is ein Penner. Howdy. Was kann Easy Pete für Sie tun? Der Victor. Kennst du den? Die Maschine? Harmlos. Egal, was Trudy sagt. Sie vermutet da ein Geheimnis, aber ich glaub, das ist bloß ein kaputtes Relikt, das nirgends hinpasst. War mal Prospektor, bis ich mich hier niederließ, weit weg von der RNK. Jetzt hüte ich Brahmin und Großhörner und mein Motto ist: Take it easy. Take it easy. So, der erzählt mir auch grad lauter Blödsinn. Immer schön die Saloon, is er des? Eine do. Die Damen, die Herren. Platz, Cheyenne. Keine Sorge. Sie beißt nur, wenn ich es ihr sage. Da bin ich gleich mal richtig. Ja, pass auf, gute Frau, du kannst mir was beibringen, hab ich gehört. Ja, ich kann Ihnen wohl das eine oder andere beibringen. Klingt, als ob Sie nach dem, was man Ihnen angetan hat, jede Hilfe brauchen können. Treffen Sie mich draußen, hinter dem Saloon. Hinter dem Saloon, nicht im Bett. Hast du ein Bett? Selbst ist der Mann. Ja, pass auf, wenn ich da anfang zum Klauen, dann hab ich gleich en Ärger auf der Seite. Ein Putzmittel. Eine zusammengeschlagene Schüssel, schön. Ein Siedler, gibt noch rum. Weißbier, keins, gell? Die saufen alles Mögliche, aber kein Weißbier. Pass auf, gute Frau, wir stehen noch. So, sehen Sie die Sarsaparilla-Flaschen da auf dem Zaun? Nehmen Sie das hier und treffen Sie ein paar davon. Was ich nehme? Den Prügel da? Ist alles in Ordnung? Bis zum nächsten Mal. Bei der Waffe zücken. Wie steck ich's weg? Meine Fäuste. Auf R. Na gut, kenn ich mich aus. Und jetzt soll ich die Dinger wegballern. Ja, so ist es richtig. Schauen Sie durchs Visier. Hocken Sie sich hin und bleiben Sie ruhig. Das hilft. Tja, das ist schon mal ein Anfang. Aber Sie sind wohl nicht hergekommen, um gegen Sarsaparilla-Flaschen zu kämpfen. Ich sage Ihnen was. Ich muss ein paar Geckos von der Wasserquelle vertreiben. Scheint die Viecher immer anzulocken. Wollen Sie mitkommen? Geckos? Muss das sein? Machen wir mal. Folgen Sie mir. Es ist nur ein kleines Stück südöstlich. Renn du voran und schau dir auf den Arsch. Schau, wie die rennt. Und sie lief wie das letzte Rindviech. Lass mich durch. Und speichern. Ein paar Geckos. Südwestlich oder südöstlich? Ja, der Köter, ha? Der Mann kennt sich ja nicht aus. Da ist meine Chefin. War die so weit? Sie zuckelt da rum, schön. Haben Sie das oben auf der Anhöhe hinter mir gehört? Wir müssen mit ein paar Geckos aufräumen. Kleine Monster sind das. Doc Mitchell behandelt mehr Geckobisse als irgendwas anderes. Schauen wir mal, ob wir näher herankommen. Wenn wir leise sind, dann können wir sie überraschen. So trifft man leichter was Lebenswichtiges. Schleichen? Darin sind wir Profi. Okay, Sie haben's raus. Heizen Sie ihn ein. Sunny, eins muss wissen, einen Himmelsrand hab ich auch schon aufgemischt. Geckos, wie viel denn? Die Kreaturen da. Heiliger. Voll aus. Also, den hab ich, glaub ich, die Fresse poliert. Ein Gecko-Ei. Gecko-Haut, brauch ich sowas? Nicht, oder? Ich mein, auf Gecko-Haut steh ich nicht. Einige in der Semi drin. Sehen Sie? Sie kriegen den Dreh langsam raus. Es gibt noch zwei Brunnen, bei denen wir aufräumen müssen. Wenn Sie wollen, können Sie mitkommen. Wäre mir ein paar Kronkorken wert. Ja, wenn du sollst, bin ich dabei. Sollte nur ein paar Minuten dauern. Insbesondere, weil wir zu zweit sind. Kommen Sie mit. Wobei, Sunny, du hast doch zugeschaut. Hat doch gar nicht gemacht. Mit Sunny durchs Ödland. Mit V aktivieren. Die Zielsysteme, also, brauchen wir später. Oh Gott, hör auf. Nicht, dass ich den Köter abmurks. Oh, wart mal, wo geht der? Der war do ohne Brunnen. Wo is der letzte? Aber net do drüben, oder? Auf der annern Seite. Wer fährt do rum? Da bist du also. Wer fetzt denn hier? Was hat der Hilfe? Wie, was is los? Wer is das? Die Siedlerin. Chefin, her mit der Kohle. Das war richtig gute Arbeit. Am Ende wurde es sogar aufregend. Hier, ein wenig Taschengeld für Ihre Mühen. Eins will ich Ihnen noch zeigen. Dachte mir, dass es vielleicht gut wäre, Ihnen zu zeigen, wie man sich selbst versorgt und nützliche Dinge herstellt. Interessiert? Kann ich schon? Nee, gut. In Ordnung. Dann brauchen wir ein paar Zutaten, um loszulegen. Wir brauchen etwas Xanderwurzel und eine Brockblume. Lassen Sie mich mal überlegen. Brockblumen habe ich beim Friedhof gesehen und Xanderwurzel gab es bei der Schule. Bringen Sie das zu mir und wir kochen los. Oh Gott. Der will die Kräuterhex spielen, damit sie kochen kann. Die Lagerfeuerromantik, die hab ich nötig. Wird mir das Ziel angezeigt, oder wie? Die Blumen. Wo bin ich? Da hinten. Also da links unten, schee. Da, wo's blinkt. Gut, kenn ich mich aus. Aber sprinten kann ich net, gell? Das is die volle Geschwindigkeit. So, rennt er rum, schee. Wie der letzte Kasperl. Brockblumen. Die wuchern, wo wuchern die? Da drüben irgendwo. Da beim Brunnen gibt's irgendwas. Einen Kübel. Wasserventil, was is denn dann? Hier was passiert? Nix, gell? Ihr Blümelein. War das weit? Ich glaub, es war weit. Der Karten schaut gar nicht so weit aus. Wer rennt da rum? War da was? So, was für e Bruchbude is das? Victors Hütte. Aha, wo is der? Du, wart einmal, die Bleme können warten. Meint, der Victor, is der daheim oder was? War das net e Blechkübel? Brauch ich die? Nimm mit. Wenn ich verscherben muss. Altmetall. Mehr Munition. Wobei, die hab ich net. Aber Kaliber 20 brauchen wir. Die Schüssel is auch hier. Also kacken kannst du auch nirgends. Wer dudelt da? Hört er das?